Luka! Dass sie trennte, war viel zu tief. Oh, brauner Bär und weiße Taube waren so, so verliebt. Brauner Bär und weiße Taube wie es das nur einmal gibt. Brauner Bär, schwamm hinüber, denn da drüben, da stand sie. Weiße Taube schickte Küsse spät am Abend und in der Früh. Ihre schönen roten Lippen hätte gerne einmal geküsst. Aber wie kann man sie küssen, wenn das Wasser dazwischen ist? Oh, brauner Bär und weiße Taube waren so, so verliebt. Brauner Bär und weiße Taube wie es das nur einmal gibt. und da drüben, da drüben und da drüben, da drüben und da drüben. Brauner Bär und weiße Taube Vielen Dank.